Johann Wolfgang von Goethe Gedichte Ausgabe Letzter Hand Römische Elegien 7 O, wie fühl' ich in Rom mich so froh, Gedenk' ich der Zeiten, da mich ein graulicher Tag Hinten im Norden umfing, trübe der Himmel Und schwer auf meine Scheitel sich senkte, Farb- und gestaltlos die Welt um den Ermatteten lag, Und ich über mein Ich des unbefriedigten Geistes Düstere Wege zu spähen, still in Betrachtung versank. Nun umleuchtet der Glanz des helleren Äthers die Stirne, Phöbus rufet der Gott Formen und Farben hervor. Sternhell glänzet die Nacht, sie klingt von weichen Gesängen, Und mir leuchtet der Mond heller als nordischer Tag. Welche Seligkeit wart mir Sterblichem, träum' ich? Empfänget dein ambrosisches Haus, Jupiter, Vater, den Gast? Ach, hier lieg' ich und strecke nach deinen Knien die Hände flehend aus. O vernimm, Jupiter, Xenius, mich! Wie ich hereingekommen, ich kann's nicht sagen, Es fasste, hebe den Wanderer und zog mich in die Hallen heran. Hast du ihr einen Heron heraufzuführen geboten? Irrte die Schöne? Vergib, lass mir des Irrtums gewinnen. Deine Tochter, Fortuna, sieh auch! Die herrlichsten Gaben teilt als ein Mädchen sie aus, Wie es die Laune gebeut. Bist du der wirtliche Gott? O dann, so verstoße den Gastfreund nicht von deinem Olymp wieder zur Erde hinab. Dichter, wohin versteigest du dich? Vergib mir, der hohe kapitolinische Berg ist dir ein zweiter Olymp. Dulde mich, Jupiter, hier, und Hermes führe mich später, Zestius mal vorbei, leise zum Orkus hinab. Acht Wenn du mir sagst, du habest als Kind, Geliebte, den Menschen nicht gefallen Und dich habe die Mutter verschmäht, Bist du größer geworden und still dich entwickelt, Ich glaub es. Gerne denk ich mir dich als ein besonderes Kind. Fehlt Bildung und Farbe doch auch der Blüte des Weinstocks, Wenn die Beere gereift, Menschen und Götter entzückt. Neun Herbstlich leuchtet die Flamme vom ländlich geselligen Herde, Knistert und glänzet, wie rasch, sausend vom Reisig empor. Diesen Abend erfreut sie mich mehr, Denn eh noch zur Kohle sich das Bündel verzehrt, Unter die Asche sich neigt, kommt mein liebliches Mädchen. Dann Flammen reisig und scheite, Und die erwärmete Nacht wird uns ein glänzendes Fest. Morgenfrühe geschäftig verlässt sie das Lager der Liebe, Weckt aus der Asche behennt Flammen aufs Neue hervor. Denn vor anderen verlieh der Schmeichlerin Amor die Gabe, Freude zu wecken, die kaum still wie zu Asche versank. Zehn Alexander und Cäsar und Heinrich und Friedrich, die Großen, Geben die Hälfte mir gern ihres erworbenen Ruhms, Könnt ich auf eine Nacht dies Lager jedem vergönnen. Aber die Armen, sie hält Strenge des Orkus Gewalt. Freue dich also, Lebendger, der lieb erwärmeten Städte, Ehe den fliehenden Fuß schauerlich lehte dir netzt. Elf Euch, O Grazien, legt die wenigen Blätter Ein Dichter auf den reinen Altar, Knospen der Rose dazu, Und er tut es getrost. Der Künstler freut sich seiner Werkstatt, Wenn sie um ihn immer ein Pantheon scheint. Jupiter senket die göttliche Stirn, Und Juno erhebt sie. Phöbus schreitet hervor, Schüttelt das lockige Haupt, Trocken schauet Minerva herab, Und Hermes, der Leichte, Wendet zur Seite den Blick, Schalkisch und zärtlich zugleich. Aber nach Bacchus, Dem weichen, dem träumenden, Hebezüthere, Blicke der süßen Begier, Selbst in dem Marmor noch feucht. Seiner Umarmung gedenkt sie gern, Und scheine zu fragen, Sollte der herrliche Sohn Uns an der Seite nicht stehen? Zwölf Hörest du, Liebchen, Das muntre Geschrei Den flaminischen Weg her? Schnitter sind es, Sie ziehen wieder nach Hause zurück, Weithin weg. Sie haben des Römers Ernte vollendet, Der für Ceres den Kranz Selber zu flechten verschmäht. Keine Feste sind mehr Der großen Götten gewidmet, Die statt Eicheln Zur Kost goldenen Weizen verlieh. Lass uns beide das Fest Im Stillen freudig begehen. Sind zwei Liebende Doch sich ein versammeltes Volk? Hast du wohl je gehört Von jener mystischen Feier, Die von Eleusis hierher Frühe dem Sieger gefolgt? Griechen stifteten sie Und immer riefen nur Griechen, Selbst in den Mauern Roms, Kommt zur geheiligten Nacht! Fern entwich der Profane, Da bebte der wartende Neuling, Den ein weißes Gewand Zeichen der Reinheit umgab. Wunderlich irrte darauf Der Eingeführte durch Kreise Seltener Gestalten. Im Traum schien er zu wallen, Denn hier wandten sich Schlangen Am Boden umher, Verschlossene Kästchen, Reich mit Ähren umkränzt, Trugen hier Mädchen vorbei. Viel bedeutend Gebärdeten sich die Priester Und summten. Ungeduldig und bang Harte der Lehrling auf Licht. Erst nach mancherlei Proben Und Prüfungen Wart ihm enthüllet, Was der geheiligte Kreis Seltsam in Bildern verbarg. Und was war das Geheimnis, Als dass Demeter die Große Sich gefällig einmal Auch einem Helden bequemt, Als sie Jasion einst Dem rüstigen König der Kreter Ihres unsterblichen Leibs Holdes Verborgene gegönnt. Da war Kreter beglückt, Das Hochzeitbette der Götten Schwoll von Ähren Und Reich drückte Den Acker die Saat. Aber die übrige Welt Verschmachtete, Denn es versäumte Über der Liebegnuss Zeres den schönen Beruf. Voll Erstaunen Vernahm der Eingeweihte Das Märchen, Winkte der Liebsten, Verstehst du nun, Geliebte, den Wink? Jene buschige Myrte Beschattet ein heiliges Plätzchen, Unsere Zufriedenheit bringt Keine Gefährde der Welt. 13 Amor bleibet ein Schalk, Und wer ihm vertraut, Ist betrogen. Heuchelnd kam er zu mir, Diesmal nur, Traue mir noch, Redlich mein ich's mit dir, Du hast dein Leben und Dichten, Dankbar erkenne ich es wohl, Meiner Verehrung geweiht. Siehe, dir bin ich nun gar Nach Rom gefolget, Ich möchte dir im fremden Gebiet Gern was Gefälliges tun. Jeder Reisende klagt, Er finde schlechte Bewirtung. Welchen Amor empfiehlt, Köstlich bewirtet ist er. Du betrachtest mit Staunen Die Trümmern alter Gebäude Und durchwandelst mit Sinn Diesen geheiligten Raum. Du verehrest noch mehr Die werten Reste des Bildens Einziger Künstler, Die stets ich in der Werkstatt besucht. Diese Gestalten, Ich formte sie selbst. Verzeih mir, Ich prahle diesmal nicht. Du gestehst, Was ich dir sage, Sei wahr. Nun, Du mir lässiger dienst, Wo sind die schönen Gestalten? Wo die Farben Der Glanz Deiner Erfindungen hin? Denkst du nun wieder zu bilden, O Freund? Die Schule der Griechen Blieb noch offen, Das Tor schlossen die Jahre Nicht zu. Ich, der Lehrer, Bin ewig jung Und liebe die Jungen. Altklug lieb ich dich nicht, Munter, Begreife mich wohl. War das Antike doch neu, Da jene Glücklichen lebten. Lebe glücklich Und so lebe die Vorzeit in dir. Stoff zum Liede, Wo nimmst du ihn her? Ich muss dir ihn geben, Und den höheren Stil Lehrt die Liebe dich nur. Also sprach der Sophist, Wer widerspräch ihm? Und leider bin ich zu Folgen gewöhnt, Wenn der Gebieter befiehlt. Nun, Verräterisch hält er sein Wort, Gibt Stoff zu Gesängen, Ach, Und raubt mir die Zeit, Kraft und Besinnung zugleich. Blick und Händedruck Und Küsse gemütliche Worte, Silben köstlichen Sinns Wechselt ein liebendes Paar. Da wird Lispeln geschwätz, Wird stottern liebliche Rede. Solch ein Hymnusverhalt Ohne prosodisches Maß. Dich, Aurora, Wie kannt ich dich sonst Als Freundin der Musen? Hat Aurora dich auch Amor der Lose verführt? Du erscheinest mir nun Als seine Freundin Und weckest mich an seinem Altar Wieder zum festlichen Tag. Find ich die Fülle der Locken An meinem Busen, Das Köpfchen ruhet Und drückt den Arm, Der sich dem Halse bequemt. Welch ein freudig Erwachen Erhieltet ihr ruhige Stunden Mir das Denkmal der Lust, Die in den Schlaf uns gewiegt. Sie bewegt sich im Schlummer Und sinkt auf die Breite des Lagers, Weggewendet, Und doch lässt sie mir Hand noch in Hand. Herzliche Liebe verbindet uns stets Und treues Verlangen Und den Wechsel behielt Nur die Begierde sich vor. Einen Druck der Hand, Ich sehe die himmlischen Augen Wieder offen. Oh nein, Lasst auf der Bildung mich ruhen, Bleibt geschlossen, Ihr macht mich verwirrt und trunken, Ihr raubet mir den stillen Genuß Reiner Betrachtung zu früh. Diese Formen, wie groß, Wie edel gewendet die Glieder, Schlief Ariadne so schön. Theseus, du konntest entfliehen, Diesen Lippen ein einziger Kuss. Oh, Theseus, nun scheide, Blick ihr ins Auge, Sie wacht, Ewig nun hält sie dich fest. 14. Zünde mir Licht an, Knabe, Noch ist es hell, Ihr verzehret Öl und Docht Nur umsonst. Schließet die Läden doch nicht, Hinter die Häuser entwich, Nicht hinter den Berg Uns die Sonne. Ein halb Stündchen noch wehrt's Bis zum Geläute der Nacht. Unglückseliger, Geh und gehorch, Mein Mädchen erwart' ich, Tröste mich, Lämpchen indes, Lieblicher Bote der Nacht. 15. Cäsaren, wär' ich wohl nie Zu fernen Britannen gefolget, Florus hätte mich leicht In die Popine geschleppt, Denn mir bleiben weit mehr Die Nebel des traurigen Nordens, Als ein geschäftiges Volk Südlicher Flöhe verhasst. Und noch schöner von heut' an Seid mir gegrüßet, Ihr Schenken, Osterien, Wie euch schicklich Der Römer benennt. Denn ihr zeigtet mir heute Die Liebste, Begleitet vom Ohrheim, Den die Gute so oft Mich zu besitzen betriegt. Hier stand unser Tisch, Den Deutsche vertraulich umgaben. Drüben suchte das Kind Neben der Mutter den Platz, Rückte vielmals die Bank Und wußt es artig zu machen, Daß ich halb ihr Gesicht Völlig den Nacken gewann. Lauter sprach sie, Als hier die Römerin pfleget, Kredenzte, Blickte gewendet nach mir, Goss und verfehlte das Glas. Wein floss über den Tisch, Und sie mit zierlichem Finger Zog auf dem hölzernen Blatt Kreise der Feuchtigkeit hin. Mein Namen verschlang sie dem ihrigen, Immer begierig schaut ich dem Fingerchen nach, Und sie bemerkte mich wohl. Endlich zog sie Behände Das Zeichen der römischen Fünfe Und ein Strichlein davor. Schnell, Und sobald ich's gesehen, Schlang sie Kreise durch Kreise, Die Lettern und Ziffern zu löschen. Aber die köstliche Vier Blieb mir ins Auge geprägt. Stumm war ich sitzen geblieben Und bis die glühende Lippe Halb aus Schalkheit und Lust, Halb aus Begierde mir wund. Erst noch so lange bis Nacht, Dann noch vier Stunden zu warten. Hohe Sonne, du weilst Und du beschaust dein Ruhm. Größeres sahest du nichts Und wirst nichts Größeres sehen, Wie es dein Priester Horatz In der Entzückung versprach. Aber heute verweile mir nicht Und wende die Blicke von dem Siebengebirg Früher und williger ab. Einem Dichter zuliebe Verkürze die herrlichen Stunden, Die mit begierigem Blick Selig der Maler genießt. Glühend blicke noch schnell Zu diesen hohen Fassaden, Kuppeln und Säulen zuletzt Und Obelisken herauf. Stürze dich eilig ins Meer, Um morgen früher zu sehen, Was Jahrhunderte schon Göttliche Lust dir gewährt. Diese feuchten, mit Rohr So lange bewachsenen Gestade, Diese mit Bäumen und Busch Düster beschatteten Höhen. Wenig Hütten zeigten sie erst, Dann sahst du auf einmal Sie vom wimmelnden Volk Glücklicher Räuber belebt. Alles schleppten sie drauf An diese Städte zusammen, Kaum war das übrige Rund Deiner Betrachtung noch wert. Sahst eine Welt hier entstehen, Sahst dann eine Welt hier in Trümmern. Aus den Trümmern aufs Neu Fast eine größere Welt, Dass ich diese noch lange Von dir beleuchtet erblicke, Spinne die Parze mir klug Langsam den Faden herab. Aber sie eile herbei Die schön bezeichnete Stunde. Glücklich, hör ich sie schon? Nein, doch ich höre schon drei. So, ihr lieben Musen, Betrugt ihr wieder die Länge Dieser Weile, Die mich von der Geliebten getrennt. Lebet wohl, nun eil ich Und fürcht euch nicht zu beleidgen, Denn ihr Stolzen, Ihr gebt Amorn doch immer den Rang. So, ihr wisst, Vielen Dank.